Blauflieder. Und wieder Steintafel. Der Berg, war der schon immer da? Wenn ich mich so recht erinner, waren da immer Steingolem oder Trolle oder irgendwas. Aber an e Orkzeit hab ich mich net erinnern können. Wahrscheinlich werden wir jetzt gleich Ärger kriegen. Das war aber kein Troll. Sind das Banditen? Oh. Schafsfell. Säge brauchen wir net, aber en Trank, den können wir mitnehmen. Hat er net gesehen. So, wer ist denn das? Quinz. Ach so, das ist einer vom Varus Biker Mod. Das ist ja net vertont, wie bekannt. Ich jage und lebe hier. Du glaubst gar nicht, wie viel so eine Feuerwaranzunge einbringt. So, was kann er uns denn erzählen? Ein Golem, ja, das ist uns bekannt. Grober Zweihänder. Ja, das brauchen wir eh net. Und der hat, was hat der für Rüstung? Ich glaub, der hat so eine Rüstung von den Minecrawler-Platten. Der Golem, der wird so irgendwo sein Unwesen treiben. Oder hat er schon gemacht. Zumindest liegen da en Haufen Tote rum. Spruchrolle, ein Langschwert. Dann haben wir einen Trank. Lederbeutel, da wird wahrscheinlich Gold drin sein. Gletscherquarz. Also wenn wir mal was trampeln hören, dann wissen wir, dass der Troll uns entdeckt hat, also der Golem. So, bis jetzt seh ich nix. Aber irgendwo lauert er da. Wer ist denn das? Ich glaub, es riecht nach Ärger. Deswegen erst einmal speichern. Irgendwas hier. Ja gut, jetzt beschäftigen wir uns erst einmal mit dem da. Hey, du, bleib stehen! Was willst du? Wenn du nicht willst, dass ich dir die Fresse poliere, sollst du schleunigst ein paar Goldmünzen in meine Tasche wandern lassen. Ach so, der möcht Geld. Vielleicht macht er nur en Witz. Du machst Witze. Siehst so aus? Wenn ich nicht 20 Goldstücke sehe, bevor du auch nur einen Schritt näher kommst, dann mach ich dich platt. Also jetzt rück die Kohle raus. Sieh zu, dass du verschwindest. Du willst es wohl auf die harte Tour? Richtig. Jetzt kumm, Alter. So. Jetzt machen wir mal schnell eine Pause, weil uns da der Browser grad dazwischen funkt. So, geht schon weiter. Wir haben nix verpasst. Jetzt haben wir ja grad den Typen umgelegt. So, was hat er denn? Rum und Bier und alles Mögliche. Nehmen wir mit. Was hat er für Waffen gehabt? Ein Ast, den brauchen wir nicht. Ach, die Geräusche. Ich kann mir schon denken, woher die kommen. Oh, da ist Blut unten. Ich vermute, die Geräusche kommen von einem Schattenläufer. Der wird da irgendwo sein. Sind da Scavenger? Einige. Was war das? Hat da einer seine Waffen gezogen? Wo ist denn das da? So, sollte man zur Abwechslung mal wieder heilen. Und da wir ja einiges an Wurst haben. Werden wir die auch mal wegfuttern. Feuerkraut. Halt, da ist noch mehr. So, was ist denn da oben? Nix. Da liegt irgendwas. Eine Steintafel. Irgendwie kommt mir so vor, als wäre man wie auf dem falschen Weg. Hätten wir nicht normal da unten sein müssen? Naja, vielleicht kenne mer ja noch obi. Das war die erste. Dann hammer da noch eine und da hinten sind auch noch welche. So, Heilkraut. Honig und e Schatulle.